gleiche Berg, immer der gleiche Bus. Und im Sommer der immer gleiche Schweißgeruch. Immer die gleichen Fressen, immer das gleiche Essen. Und zweimal im Jahr 600 Euro blechen. Immer die gleichen Stände auf diesem Scheißgelände. Nein, ich will kein Abo und noch immer keine Riester-Rente. Immer die Zeit im Nacken, immer eine Hausarbeit. Und die innere Stimme, die will, dass ich zu Hause bleib. Dein Lebenslauf ist tabellarisch, du bist Akademiker. Wie lang noch ist zwar fraglich, doch du trinkst deshalb nicht weniger. Nein, du schreibst deine Hausarbeit über den Sumpf und seine kulturelle Relevanz, weil du ohne nicht mehr kannst. Im ersten Semester hast du dich verliebt. Im zweiten Semester siehst du's mit Theorie. Im dritten Semester das blasse Theorie. Im vierten Semester das hattest du noch nie. Frag mich nicht, Professor, ich mag dich nicht, Professor. Ich bin stoned und starre dämlich auf den Tageslichtprojektor. Du hast vielleicht Thesen, Kant und Kleist gelesen und deswegen das Gefühl, dein Leben hat einen Sinn vom Leben. Du bist im 17. Semester, aber säufst noch wie ein Ersti. Dein Französisch ist jetzt besser, einen Cidre, bitte merci. Danke vielmals und dafür gibt es drei ECTS. Zur Belohnung ein paar kurze gegen den Stress. Die Universität hat meine Seele gefickt und sich danach nicht mehr gemeldet. Ich war ehrlich geknickt, aber jetzt ist Zeit zu handeln, brauch die Pille danach. Denn wenn dieses Baby kommt, dann sind wir alle im Arsch. Im fünften Semester kein Ende in Sicht. Im sechsten Semester siehst du endlich ein Licht. Im siebten Semester dein erstes Referat. Im achten Semester der Härtefallantrag. Aufwand, der euch das Gewinn mindert, und somit wäre der Gewinn hier schon, vorsichtig mal in Anführungszeichen, 60 Millionen. Das kann irgendwie noch nicht so akrobatisch aussehen. Hallo. Ich erzähl euch etwas über Blabla, meine These, Blabla, Folien mit Grafikstarter. Frag mich, wie mein Referat war, so wie jedes. Inhaltlich wenig Performance, heb ich These. Dämlich, lass uns drüber reden, Mädchen, Jungs, Profs, sie alle versteht's nicht. Ich beiß mich durch Tabellen, ich fresse Paragraphen. Scheiß auf den Anzug, ich will wieder Parker tragen. Ich will chillen in den Petershauser Parkanlagen. Ohne Angst vom Arbeitsmarkt oder dem Totalversagen. Alkohol im Magen und dein Intellekt verschwindet. Und am nächsten Tag hat dich ein Freund im Internet verlinkt. Du erkennst dich auf dem Foto, aber kannst dich nicht erinnern. Du liest Goethe in dein Zimmer mit einer Faust in deinem Hintern. Das neunte Semester nur auf Ritalin. Im zehnten Semester bist du wieder clean. Im elften Semester wie cool war Erasmus. Im zwölften Semester der Studienabbruch. Everybody feels the same.